Falls es dich interessiert wegen dem Zehnfingersystem, habe ich letztes Video gemacht und ich habe mit meiner Klasse jetzt auf Typing Club angefangen zu schreiben und dort hat sie das scharfe S. Und ich habe gefunden, immerhin der Anfang ist gut, weil es führt wirklich Stück für Stück die neuen Buchstaben ein. Und jetzt habe ich herausgefunden, wie man die Schweizer Version anbringt. Und zwar, das ist das Interface, das ist das Deutsche, das ich gemacht habe. Und wenn du da reingehst, hast du eben die Lektion mit dem scharfen S. Wo ist die gsi? Da. S und scharfes S. Blöd, oder? Und dann habe ich gedacht, ja gut, dann machen sie halt einfach die Lektionen, müssen halt ein bisschen durchbeissen. Aber wenn du da auf weitere Lehrpläne gehst, dann hast du mega, mega viele verschiedene Arten und verschiedene Sprachen. Du hast Englisch, bla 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 bla. Und wenn du nachher runtergehst, hast du da die deutsche Version, die habe ich eben angefangen. Und dann noch eins weiter und du hast die Schweizer Version. Und die Schweizer Version habe ich jetzt hier auch schon mal angefangen und ich habe reingeschaut. Und soviel ich weiß, also correct me if I'm wrong, aber soviel ich das sehe, hat es wirklich kein scharfes S drin. Und das ist perfekt. Weil mega viele haben mir geschrieben, ah, ich bin jetzt doch gleich irgendwie aufs scharfe S gekommen. Und das hat einfach nicht scharfe S drin. Und es ist immer noch die Gratis-Version, soviel ich weiß. Ausser ich habe jetzt all meinen Schülern irgendwie eine gekaufte Version organisiert, aber soviel ich weiß, ist es die Gratis-Version und es ist das Beste. Ich finde das Programm wirklich mega, mega gut. Typing Club, das Beste ever. Schönen Mittag, tschüssi, ciao, ciao.